Am vergangenen Freitag wurde ich drüben im Hallerport. Dass der nicht dabei war, das ist schade. An der Kasse Schwobin macht Spektakel, ich schön. Was dir sagt, ich sind all die Fee. Was seid nur dir, dann dir grob der Bisam. War dir keine Amtsperson, kenn ich noch ein anderer Ton. Doch weil ich fein sinn und nicht gemein sinn, stell ich mich nimmer mehr zu euch da hat. Ihr meint, weil ihr in dem Hingelsheis ja huckt drin, kennt ihr ein schwaches Weib tyrannisieren. Jetzt halt mich zurück, sonst komm ich noch in Itzen hin und muss dem Korterbändiger noch wenig schmieren. Endlich wurde ich drin in der Umkleidekabine, die Nackige, die rennen her und hin. Einer von den Nackigen, der war unheimlich wild. Sein Freund hat ausschaut wie ein Gebild. Dieser Gedränge in der Menge und keiner weiß mich gewiss, wer Fuß der eigener ist. Ist wie im Nahenhaus, ich zieh mein Schuh aus, doch der Nebenmann zieht's mal wieder an. Jetzt versuch ich's halt mal mit meiner Hose, kann sie nicht raus, hilft der Nachbar da wieder hin. Ich krieg jetzt an, ich mach zum Gruße und geh dann samt Mann ins Bad noch hin. Da quillt der Tag und drin, dreht mit der Ufer safe, da längst noch haut's noch hin und als wie er wieder aufsteht, will da in die Duschklein hin, da passt doch gar nicht in die Duschkabine, in der nächsten Pause, unter der Brause, da hops das Renngebild, grad hin und her wie wild, ist ein Verhängnis, dass da so dünn ist, wann da zum Abfluss rutscht, noch ist er futsch, da macht's ein Bumper und ich sind noch wirklich zusammenzuckt, weil der Gefühl, da haut's mal wieder hin, die Duschverbot, die Wand, die hat er zusammenkriegt. Das ganze Duschbad ist jetzt hin.